Handwerker. Am Samstag haben wir Pflasterer gehabt. Nein, das weiß ich noch. 2 Pflasterer. Ein Freund hat mir den empfohlen, sagt er, das sind super Pflasterer. In der Stunde 15 € miteinander, also geschenkt praktisch. Aber der hat gesagt, du musst Obacht geben. Die haben, in einem Punkt haben sie empfindlich. Um Punkt 9 wollen die eine Brotzeit. Sonst haben sie beleidigt und hauen ab. Habe ich gesagt, gut, dass du mir sagst. So, sie haben gekommen, um 7 sind sie gekommen. Um 7:15 hat es schon Durst. Ich habe ihr einen halben Kasten Bier hingestellt und habe gesagt, Mann, das gelangt. Dann haben sie gesagt, schauen wir einmal. Ich habe mir gedacht, das ist ein Gag. Ich habe mir echt gedacht, das ist ein Gag. Um 8 Uhr hat jeder die 4. halbe aufgerissen. Und um 20 vor 9 haben wir gedacht, jetzt fahre ich um eine Brotzeit, dass da nichts passiert. Um 9 wollen die Brotzeit haben. So, ich fahre, erste Metzgerei, krammelvoll. Die waren offen, haben sie auf die Straßen rausgestanden. Haben wir gedacht, das haut nicht mehr hin bis 9. Nächste Metzgerei. Eine Kundin drin, eine ältere Dame, haben wir gedacht, da hast du Chance. Ich eine 13 Minuten vor 9. Haben wir gedacht, passt schon. Die eine Kundin, die packen wir schon. So, in dem Moment, wo ich reinkomme, deutet die ältere Frau auf eine Wurst. Was ist denn das für eine? Sagt die Verkäuferin, das ist eine Geflügelwurst, Frau Meier. Ist die recht fett? Nein, Frau Meier, die ist mager. Ich kann nicht so fett essen wegen der Leber. Ich habe mir gedacht, sei froh, dass du eine Leber hast. Ehrlich wahr. Nein, Frau Meier, die ist wirklich mager. Und eine Vogelgrippe ist auch nicht drin. Nein, Frau Meier. Ja gut, dann nehme ich 50 Gramm. 50 Gramm? Kauf die für einen Kanarienvogel ein. Ich habe in meinem Leben noch nicht 50 Gramm Wurst gekauft. Ein halbes Pfund Minimum. 50 Gramm Wurst, dann schneidet die Verkäuferin ein paar Radeln runter. Frau Meier, jetzt waren es 61 Gramm, passt das so? Nein, da wird's mir bloß hin. Und auf jetzt kommen noch Salmonellen dran. Das ist mir zu viel. Dann hat es wieder ein paar Radeln weg da. Frau Meier, jetzt waren es 47 Gramm, passt das so? Na, wird noch schon gelangen. Mir hat es auch schon fast gelangt. Ich hab 10 vor 9. Was ist denn das für eine? Habe ich gesagt, Frau Meier, das ist eine Dekoration, das ist ein Plastikpresssack. Den kann ich nicht beißen. Nein, den können sie nicht beißen. Den können sie nicht beißen, den kann ich auch nicht beißen. So ist ein Suppenessen, wenn es keine 10 hat. Sag einmal, stellt sie sich da rein, holt die Leute auf. Na ja, na hätte ich es. Ja, Gott sei Dank. Ja, jetzt brauchen die für Mono was. Ja, sag einmal. Jetzt lebt der auch noch. Nimm ich da eine Liona vielleicht? So, ja, nehmen Sie eine Liona. Aber er hat Gicht. Ja, mei. Und wenn ich einen Käse nehme? Ja, Frau Meier, was möchten Sie für einen? Was haben Sie denn da? Ja, einen Gouda und einen Emmentaler. Ja, was ist denn da der Unterschied? Der Emmentaler hat ein Loch und der Gouda ist ein Holländer. Ja, was soll ich da für einen nehmen? Nehmen Sie den mit dem Loch. Da wird er nicht so wampert. Ein Pfund Gouda, wenn er isst, da hat ihm der Bauch weh. Aber 20 Löcher, kein Problem. Ein Loch ist schnell einmal gegessen. Ja, gut. Dann nehme ich 7 Scheiben Emmentaler. 7 Scheiben. Also, die Verkäuferin fängt schnell noch, leitet ihr Handy. Ja, hi. Wahrscheinlich war eine Freundin dran und die hat über einen ziemlich gebildeten Menschen geredet, ein gewisser Kari. Also, der ist echt gut drauf. Der sauft 2 Gasmaß Ex, das habe ich mitgekriegt. Ciao. Aufgelegt. 5 vor 9. Ja, dann hätte ich es. Nein. Was? Ich brauche noch Beine für einen Hund. Ja, nein. Frau Meier, entschuldigen Sie bitte, ich hab Pflaster. Ja, ja, ich heiße Meier. Nein. Ich hab Pflaster. Ich heiße Meier. Ja. Nehmen Sie Beine. Ja. Der Wastel, der mag aber frische. Auf die letzten hat er gespielt. Jetzt hat er gespielt, der Wastel. Habe ich gesagt zur Verkäuferin, geben Sie eine frische. Der Wastel hat gespielt.
Also, Beine und Punkt 9 hat es gezahlt. Dann bin ich drauf gekommen und mir gedacht, oh, das wird eh nichts mehr. Also, ich habe Pflaster daheim, habe ich zur Verkäuferin gesagt. Ja, was möchten Sie? Ja, die haben zu mir gesagt, jeder um 3 Euro einen warmen Leberkäse. So, dann bin ich fort, habe gezahlt, um 8:45 war ich daheim. Dann hocken die 2 Pflaster auf einen leeren Bierkasten, jeder ein Wurstsemmel in der Hand, ich hin mit meinem warmen Leberkäse, durchgeschwitzt, und dann sagen sie, dein Leberkäse kannst du selber fressen. Der Alte hat uns Wurstsemmel gemacht, der hat nicht besser. Das hat mich schon aufgeregt, aber wisst ihr, was mich am allermeisten aufgeregt hat? Genau in dem Moment ist draußen eine alte Frau vorbeigegangen mit einem Hund. Und die hat gesagt, Wastel. Dann hat sie zu mir gedeutet. Schau hin, das ist der Herr Pflasterer.